Wir sind ganz Ruhl und naja, wir sind hier zu fünft und gucken jetzt mal gerade auf einen Kanal. Sonst gibt es eigentlich nur MTV, dann sehen wir dein Gesicht. Und wie findest du Kiel? Kiel, ja gut, ich bin jetzt auch schon seit über 20 Jahren in Kiel, aber die Stadt ist nicht so geil, muss ich sagen. Partymäßig lauf ich dir nicht so ab, verschisse. Also es gibt nicht viele Auswahl an Discos und so, man weiß nicht mehr, was man machen soll. Wir fahren meistens bei der Wecker, machen wir dann. Mach ich auch, eigentlich so. Wo fährst du hin? Nach Lübeck. Lübeck, ja. Aber wir fahren auch in der Nähe, Großfäden, Zigeleiten, wenn ihr das was sagt. Nee. Wo ist das? Das ist Bad Oldes Low. Bad Oldes Low, nee, war ich noch nicht, muss mir mal merken. Moment, ja, das war's? Ja, ich glaub schon, alles klar. Ich geb dir noch mal einen Kollegen, pass auf. Wir hassen dich, du Wechser, bring dich um. Ja, mach ich doch, ich bring mich gleich um, nein.